Vielen Dank dafür. Lentech zurück und entspanntech, waren wir in die Geschichte enttäuschend. Die Morgenson chien durch die Hohenfenster des Monroe Wesens und tocht den Esberek in Wesch, Golden Licht. Céline bewegt sich les durch die Küche, hier c'est den Morgen mantel strich über den kalten Marmorboden. Sie griff nach der Kaffeekanne und schankt nur en Tassen, obwohl aus Johannet Zweitassen auf dem Tablet standen. Silas war wieder weg, en wetter Conference in Atlanta. Sie stellt ken fragent mer. Der Duft von frisch gebrühtem Kaffee erfüllt die Stil, Theate aber wenig, die kalt lehre de aus warmen. Die Wand alten ihren Samket wieder, GD des élégantants romoirs en erinra en jar des Opfer und des Schwejean. Als sie das Tablet auf den Estig stellt und Platz nahm, chien das Tiken der Antiken hurlote als gewöhnlich. Sie es nicht. Sie start nur in den Kaffee und dacht an die Froh, die sie früh war, bevor die Lügen zur Routine wurden. En lässt appen von Schritten naert sich, und Céline blickt auf, Tessas UCN, die sich die Ogen rib, noch in ihrem Pyjama. Morgen, Mom, murmelt die Teenagerin und rutscht auf den Stuhl Genübe. Céline lächelt sanft und stricht Tessa widerspenstig Zöpf aus dem Gesicht. Guten Morgen, Schatz. Hast du gut geschlafen? Tessa nickt und griff nach einem Stück Toast. Céline versucht, sich auf den entfachen Akt der Gegenwart zu konzentrieren, sich an das Letzte zu klammern, was sich noch anfühlt, ihr Tochter. Aber selbst das hat begonnen, sich zerbrechlich anzufühlen. Dat flügt sich wieder vers Pate, sagt Céline fast automatisch, obwohl ken Nachricht je kommen war. Waren fâché, als zu geben, dass sie set Dretagen nicht von jem Jurat. Tessa antwortet nicht. Si sair muté nur mistilem verstan nian, ihr gingan au gentrugen mer gewischt, als sie sollten. Der Rest des Frühstück in Schweigen engenomen, und als Céline aufstand, den Tisch abzuräumen, zitterten ihren nur leit, nicht aus Hongkong, sondern aus der Erschöpfung, so zutin, als wer alle Nochel. Tessa saß zusammen auf der Couche, die ben inter en erdeg versteckt, ihr Finger scrollten je dans l'eau durchier andi. Céline faltet wasch auf dem Sessel neben ihr und glattet sorgfältig Silas Wandan, als Obeordnung dem K.O., das in ihrer Brust brodelt, enen sin geben könnt. Mom, Tessa Stim war the gerlich, fast entschuldigen. Ich glaub, du solltest das sehen. Céline blickt langsam auf, ihrer spannt sich instinktiv für das unbekannt. Tessa dreht ihr an die und dauere, en Instagram réel, das lot abgespielt wird, mit dem Titel. En zugin menan ne en palast, die Königin ist angekommen das Video zegt Adriana Kohl, où ici selbstbewusst lacht, waren sie sich vor ener ganz glas via dret. Die Kamera schwankt zu Gold accentuiert Möbeln, enem Kristallester und ener massiven Wandeltrepp, die Céline sofort erkannt. War en ihrer Design, en maßgefertigt Merkmal, auf das sie waren des beaux bestanden hat. Ihr stockt der Atem. Sie start lir auf den Bildschirm, ihr Augen brannten mi ener Arschmerz, der nimal lot 50. Sie sagt, das Jurier, fragt Céline mi ruhig estime, die Augen alzerlich. Tessa nickt, sichtlich insiché, ou ici midem moment ingéant solt. Gia, al reden darube. Si sagent, si date irgent denan rechans yo, und hier gerad geschankt. Si toch nach dad Stilaus Céline antwortet nicht. Si stand langsam auf und drückt enem Mimerkraft als nötig in den Waschkorb. Du solltest nicht alle globan, was du online sist, sagt Siles, als si die Treppe hinaufging und den Rand des Korb klammert, als würde sie an die Realita binden. Aber als sie in ihrem Schlafzimmer war, die Tür geschlossen, fiel sie neben ihrem Bett auf den Boden. Ihr Finger gruben sich in den wäschend Teppich, als endlich tranen durchbrachen. Das war nicht nur Vera, war öffentlich demütigend. Adriana versteckt sich nicht, sie inszeniert sich. Und die Villa, die Céline Stein für Stein, Design für Design geboat, waren ein Requisit in der Fantasie der Geliebten. Céline wischt sich das Gesicht, stand langsam auf und atmet aus. Sie wird nicht zusammenbrechen, noch nicht. Habe noch zu viel, was sie verstehen müsst. Der nächste Morgen bracht en les Steffet zwischen Muté und Tochter. Tessa war zur Schule gegangen, und wetter nach suffragan, das sie spürt, dass ihr Muté Frerum brocht.
Céline Verbracht den Tag in ihrem Bureau, durchkamt E-Mail und Versucht, enen zet plans usamans uzetsen. Si öffnet Silas et Calendé, der über ihr Familienkonto jeteit Wurd, und sa Dieselben Vajan Entrage, die Erime Benutz, qu'un d'entrefen, nachtlich Strategisitzung, nach Besprechung Atlanta Team. Siat en isuvor in Frage gestelt. War en Geschäftsmann. Das hat si sich selbst Josa, das hat si Freunden Josa, das hat si Tessa Josa. Aber jetzt waren die et Luken zwischen diesen Erenissen verdächtig groß. Sisog die Schubladoef, in der Altbordkarten und Kittingen aufbewahrt. Versteckt inter enem stapel alters et Schriften fancy en Hotelrechnung von ener Luxusvilla an der Kust, datier of nur en Wasch Zuvor. Nicht Atlanta, qu'un d'entrefen. Céline land sich in ihrem Stul Zurück, hier Puls amert. Et jing nicht nur darum, WOR, et jing darum, miwem zusammen war. En diesem aban rief Silasan. Et babe, sen stim klang durch den Lotspreche, als hat sich nicht gender. Langetag, abdich und tes vermist. Oui este alesuose, Céline schluckt den Kloss imalsinante. Ruhig. Wachi este fertig. Ostet noche, antwortet sicul und gleichmassig. Silas lacht an inslo. Das este mein Matchen. Urzu, ich komme am Freitag zurück. Vieleich können wir zu aban essen, nur wir beide siche, sagt si schnell und trot ihrer Stim nicht, mehr zu sagen. Als der Enrufandet, start si auf den Bildschirm, der Knoten in ihrem Magen verwandelt sich in etwa an der. Entschlossenheit. Jarlan hat sich enjrode, sen abwesen etant seien notwendig opfer. Das Erfolg senen preisab. Aber was si jetzt sa, war kein opfer. War toschung, geült in Charme. Und obwohl si noch nicht albewesat, spürt sie in ihren Knochen. Silas log nicht nur. Lebt en ganz an der Leben. Und etwa sagt hier, esse an der Zeit, selbst zu sehen. Am Folgenden Nachmittag saß Céline les of dem Befarersitz von Mika adeyemi Otto. Hier en Walt und langjarige Freund hat sugestimt, si zu dem fraglichen Grinstück zu bringen. Bist du sicher, dass du dafür bereit bist? Fragt sanft, symbolisch und der zu ihrem Gesicht, waren durch die Joben Nachbarschaft für. Ich bin mir über gar nicht mehr sicher, murmelt sie und sasu, wie die oser vorbesogen. Als si genube der Villa Anielten, rührt sich Céline nicht. Hier atem stockt. In natura war enoch verschwandricher. Adriana stand in enem seden morgen mantel a emes antor, un geben von enem klenen kameratim. Hier lachant altuber den rasan, als si of glumen arrangement und designer gartan Möbelsekt. Ieste das si, fragt Mika und knif die Ogen zusammen. Céline nickt. Das ieste si, flüstert si. Irandin clamert irantage feste, aber sistieg nicht aus dem Auto. Si sanurzu. Si filmt, bemerkt Céline. Warscheilich noch en online Video. Chaudiran, oui si sich bewegt, als obeir die Welt jeur ihr Stim war brüchig. Mika blieb ruhig und lies si in ihrem egen Tempo sprechen. Dies Sofa am Fenster, das hab ich in Florence massant fertigeant lassen. Si hat nicht einmal das Leiu gender, Céline Ogen waren jetzt glazig, aber ken tran en fielen. Willst du si konfrontieren, fragt Mika sanft. Noch nicht, sagt si bestimmt. Zuerst muss ich alle bestatigen. Egentom, papier, urkunden. Ich broch fakten, ken emotionant Mika nickt mi bewandrung in den Ogen. Wir werden e finden. Oiseau chimé verborgen ieste, wir werden e aufdecken Céline dret sich langsam zu iemum. Hier Kiefer spannt sichern. Dan fang an zu graben, sagt si. Den ich werd nicht über etwa wenen, das ich je boab. Nicht mehr Mika Büro war bescheden, aber efisi, je fült mi ordentlich gestapelten acten ordnern, ma agonie buchergalant und enem leisen semaine der Produktivita. War set der morgen damrin of den benange wesen und at mi der Konzentration en man of ener mission grimbuchintrage, hypotheken abrek ningen und egentom subertragingen durchkamt. Als Céline en kam, begrüßt si nicht mi öfflichkeiten. Stad desen schob en ordne über den Tisch. Ich habe je findant, sagt en fac. Céline öffnet ien,
Irojan Uberflojan GD Seit. Die Urkind für die Villa Warinter Monroe Estate Holdings Engerecht Worden, ihrer Firma. Ihr Neim war als Allenich Geschäftsführer aufgeführt. GAB Ken Erwanung von Silas, Ken mit Interzeichnung, Ken Elich Bindung. Jurt hier, rechtlich und vollständig. Si Blinzelt face un slow. Hat das Tom ni Übertragen, fragt sie. Mika Schüttel den Kopf. Hat inter Verwendung dene Firma als sichere Jolist, aber die Papier ni Gender. Hat war Scheilich Angenomen, du Urdest et nicht bemerken oder dich nicht darum kümmern. Céline land sich zurück und lies das Gewicht der Waret wie enen langsam fallenden Ziegelsten auf ihr Brust sinken. Also de courir si enos, das nicht ihr Gehör, und benutzt mein Geld dafür, murmelt sie. Mika nickt. Si meublir das Fundament en andran Ironie atenen sin für Humor, nicht wahr, Céline lacht trockant und engespannt, aber ihr Geschichtoire und Freud. Las si pupen ospilen, sagt si schließlich. Ich will zusean, oui allemi wird zusammenbricht, Mika betrachtet si mis stiller bewandrung. Du könntest ten interlassen ordnen en rechen, aber ich kenn dich, Céline. Du bist nicht nur rutan. Du calculierst et toi größeres si blickt auf, die Ogen jetzt kalt, fest vor entschlossenet. Ja. Ich werd si ausgeben lassen. Las si pralant. Las si en Spektakel veranstalten. Wenn der Vorhang fällt, wir si in einem Palast ausstehen. Mika schloss die Jagd und nickte einmal. Dan werd ich dafür sorgen, dass des Papiers pur si dortin für Silas kam kurs nach 21 Uhr durch die Ostur, den actant Koffee in der Hand, die en Zugjak la si Uber en schulte je orphen. Céline, rief sen stimal durch den Engangsbereich, als je riem die Luft darin. Si war im Wonzimer, geklede in enen weschan Kashmir pullover, of der Kusch gekuschelt mi enem offnan buch of dem Schoss. Si blickt of und lachelt. Willkommen zu Hause, sagt si gleichmassig. Kamerube, bet sich ininte, si of die Wange zu küssen, und si zukt nicht zusammen. Si hat die Kunst der Stilgeler. Oui war Atlanta, fragt si und markiert ihr Seit. Beschäftigt, antwortet schnell und lockert beressen Krawat. Meeting, meeting, meeting. En strangeant Céline nickt, ihr Gesicht ausdrücken leserlich. Du musst ein Grieg sein. Ich hab Bratan gemacht. D'un Lieblingsessen blickt si leit überrascht. Wow, das atteste du nicht ein müssen si stand langsam auf. Ich wollte das Abendessen wird wie ein Ritual servir, warm Gericht auf Porzellan, bestek Prasis aus Gericht. Silas ASSR Saft, an ein Slow von der Kalten Interströmen in ihrem Blick. Du warst in letzter Zeit ruhig, sagt zwischen den Bissen. Alle in Ordnung, si begegnet seinem Blick und lächelt klein und geübt. Konzentrier mich nur auf das, was zalt. Dinge, die men Zeit verdienen Silas nicht abwesend. Klug. Du warst schon immer die bestendige Céline nicht an ihrem moins und lies die Stil sich aus denen. Wie läuft das ne Projekt, fragt sie belofig. Blinzelt. Welch, sie neckt leid den Kopf. Das, für das du gerest bist, Silas rospert sich. Das. Noch in der Anfangsphase. Nicht, was schon erwanenswert wer Céline lachelt brete, hier ton fast sus. Du hast recht. Manch Dinge sind nicht erwanenswert, bis sie sind sen Gabel start in der Luft, aber sie stand auf und begann, die Tele en zusammen. Dessert, fragt Silas. Ich hab zitronantart gemacht, Silas wang sich zu einem Lächeln. Du hast die Schötaban wirklich jenes Sögele natürlich, sagt Céline, jetzt mit dem Rücken zu ihm. Ich dachte nur, jeste wichtig, die Dinge zu schätzen, die wir zusammen aufgebaut Solange wir enoch können. Adriana Colstant Barfus auf poliertan Marmorbeden, hier en dioch joinkelt, waren sie en wetran ringang durch die Villa filmt. Und hier, so zelt sie in die Kamera, men Golden Trepp. Importiert Fliesen, Swarovski Beleuchtung, denen Königin verdi nicht geranger si kichert und war vier verlangeren über die Schulte, als sie Kaminging. Ihr Follower frassen hier aus der Hand. Der Kommentar berek wird mi feuer emoji, kronen symbolen und bewandern dem Lob überflüte.
brocht en ring, wen man en tron hat, betitelt si das Video. Die Villa war zu irem Spielplatz geworden, irem persönlichen Filmset. Was si nicht wust, war, das jet detail, midem si pralt die Sensitzgarnitur, der Kunstvollspiegel, die Luxusvasen vonden anden ener andran fro aus Joalt und miden opfern ener andran fro bezahlt worden war. Im Intergrinst appelten sich Kisten von Teuren marken Witrofaen. Adriana posiert daneben und kuratiert ihren auf Stig mi jedem Schnappschuss. Citant Stinzetlub durch den grossen Flur, waren Musik von den montiertan Lautsprechern spielt. Was si veli Ubersa, war das blinkend Rotlicht über der Konsole, en diskret aus Überwachungssystem, das Céline vor Monaten installiert und kürzlich reaktiviert. GD Pause, GD Pralre, GD Bewegung wird auf en Privat Cloud Konto inter Céline namen aus Joladen. In der Zwischanze vertieft sich Adriana Wanvorstellen. Silas sagt, Kummer sich die Papier, flüstert si in enem Q et a Video und dreht en mi diamantan besetzt Armband. Warten ur darauf, das enig rechtlich dinge abgeschlossen werden. Aber hat mir vers prochaine, das dies au Saint-Jeur. Nagia, mir. Hier kichern war selbstgefällig, ihr Übersicht beunruhigend. Si hat ken anin, das si iren egenant intergang meubliert, Stück für extravagant Stück. In ihrer Welt war si der Star. Aber weg, in enem ruigeant Rome, bot die war regisserin bere das final of. War en ruige Samstag morgen, als Tessa an der Turzomzimmer ihrer Mute stand und en Skizenbuck an ihr Brüste drückt. Céline saß an ihrem Schminktisch und bürstet sorgfältig ihr Haar in Langean, lansamen zugen. Mom Tessa stim warlez, insiché. Céline dreht sich sanftuem und lachelt ihr Tochteren. Comme rein, Baby Tessa travor und setzt sich auf die Bettkant. En moment lang sagt sie nicht. Dan öffnet sie ihr Skizenbuck auf en Seit, die Drestrichmannchen sekt, en Großfrau, en man mienem actant Koffe und en Matchen, das beid an dielt. Aber die Figurant urden lança mienem blestift aus Radir. Der man war jetzt verblast. Warum jeste dat jetzt ime weg, fragt Tessa mi kommerbar estim. Celiners verkrampft sich. Si streckt die an aus und strich midem domen über die Zeichnung, verweit an der Stelle, der man frühe Joesen war. Ich glaub, d'un Vater versucht, die dinge zu klaren, sagt Céline vorsichtig. Manchmal interwaxen so in ihren egenant antche d'un Jean fangeant, das si vergessant, was si riskieren Tessa rinzelt die Stirn. Aber das jeste nicht fair. Du wartest ime ofien. Du bist ime hier. Jeste jem das nicht wichtig, Céline schluckt ihren Kummer Wienenstein. Das sollte, sagt sie ehrlich. Aber manchmal sehen die Leuten descend, was si bere haben, erst, wen weg jeste et Tessa land sich in die Armirer Mute, ihr kleiner Körper zittert. Ich hasse, das du sotust, als würdest du lächeln, flüstert sie. Céline jelt si feste, ihr Stim brak zum ersten Mal ich hoch, Baby, ich hoch in diesem Moment erkannt sie et toi. Ging nicht nur darum, ihr wird zurückzugewinnen. Ging darum, ihrer Tochter zu sehen, wie stark aussi. Nicht laut, nicht wütend, sondern bestandig, zielgericht und unerschütterlich. Mika saß Céline im örtlichen Café Genube, sich Stuber nach las Plan und an las Portfolio getroffen retten. Diesmal war die Luft zwischen ihnen schwerer. Legt ihnen dicken Anschlag auf den Tisch. Ist schlimme, als wir das begann Céline öffnet ien und entulten Papiers pur von finanziellen Aktivitaten. Möbel, die mider Firmenkart gekauft wurden, angeletet neben Kosten und sogar en doppelt Postanschrift, die auf die Villa inter dem Namen Adriana Kohl registriert. Si behandelt den ORT, als Joueur hier, sagt Mika. Aber je des 100 Cam von content der Monroe Estate Holdings. Das ist d'un Neim, Céline. D'un Geld, d'un Design, d'un Schweiß Céline für den Fingern über die Kitingen und Abrekningen, das Gewicht de Vera vertieft sich mi je des ailes. Adriana war jetzt nicht nur en Joliette, sie war en Parasit, der sich von allem naht, was Céline aufgeboat. Sie hat letztwoch sogar en Adressandranksmiteien en Luxusmarken geschickt, fügt Mika hinzu. Sie eröffne Kredit auf den Namen der Villa Céline hat met lança Maus, ihr Lippen zogen sich zusammen.
Si Brandmarkt sich mit meinem Fundament und nützt men ressourcen, ihr Fantasie auf Zuboin. Ihr Stim war ruhig, aber Rogen schimmerten vor verhalteneuit. Ieste es anderseit, die enstwellig verfugun beantragen, fragt Mika vorsichtig. Céline schüttelt den Kopf. Nein, noch nicht. Lass sie das Bild sehen malen. Lass sie ihr grosse Illusion veranstalten si begegnet seinem Blick direkt. Wenn es usamandricht, willich, das sie es pur. Nicht wie einen Schlag, sondern wie den Lansamen usamandruch en Welt, die signiat beruren dürfen. Mika nickt feierlich. Dan wer dich wetter usean. Aber wenn du berebist, sagen fag beched Céline faltet die Papier, steckt sie in ihren Tasch und stand auf. Oh, ich werde sagen, Mika. Und wenn ich tu, wir en image vergescent Céline sas auf dem Rücksitz ihr schwarzen SUVs, der Motor war aus, die Fenster jetend, discret genubé der Village Parkt, die ihr Architektur, ihr Planin, ihr Wesen trug. War Damrin, und die Lichter imos waren. Adriana war drossant, gekleidet in en schimmern golden Kleid, und posiert für Fotografen miswei veranstaltungsplanern, waren sie Kerzen und Blumenstande am Engang arrangiert. Vor Party Shooting, lot irem Social Media Post, mit der Überschrift, etwa königlich kommt. Bleibt dran Céline blinzelt nicht, als sie usa. Ihr rast nicht. Ihr anziterten nicht. Si war wetuber den Herzschmerzino. Was sie fühlt, war nicht für sondern yes. En scharf, stier von ut, da ihr tranange fror und ihren Focus verant. Ihr Finger klopften. Sanft gegend das Lankrad, waren Adriana in der Fernlacht, glückselig an Anslo, das die froh, die Schlüssel zu ihrem Imperium jelt, nur wenn ich möchte entfernt saß. Ich frage mich, ob sie über das Gewicht diese Moern kennt, flüstert Céline zu sich selbst. Wie viel nicht ich wasch blieb und grandris verglich, fließend strukturant diskutiert, Schallplan überprüft Adriana dreht sich, als je m'en wetter Foto macht. Sie dankt, sie besitzt dies Geschicht, für Céline Lesfort. Aber sie ist nurenzen, da ich geschaffen ab ihr Telefon sumt. War en Benachrichtigung von der Überwachung ab Mika hat sie ihrem Gera synchronisiert, neues Filmmaterial wurde ausgeladen. Adriana stimmerten aus den Lautsprechern, wie sie Elan für ein Videotour probt und die Villa ihr Schloss der Trom nannt. Céline lachelt schwach. Trom, die auf Lügen gebo sind, alten nie, murmelt sie. Mienem letzten Blick auf das ausrichtet sie sich auf, startet den Motor und fuhr davon. Nicht im Rückzug, sondern in Vorbereitung. Jede Königin ist, schweigen war niemals schwach. War en fag das Gerochen Sturm, der en stark Johann. Adriana wandert barfus durch das Wohnzimmer und sumt, waren zwei Lieferanten en Smaragdgrün sans couche auspactant und sie inter die riesig Fensterwan stelten. En auch von Königlichke, sagt Silot und filmtenen wetran Clip für ihr Story. Ihr Telefon verlies in diesen Tagen irand. Gd eg de ose, en wetter je le genne, en zugeben. Si at Gerard mas gefertigt vorange aus Paris bestelt, enen marmor besteltich aus Melan importier und tenen in architektan engagir, das Überfenern, was si falschlicher wes für ihr Territorium jelt. Bemerkt von ihr urd jede ihrer Schritt auf Josekne, sowohl durch ihre Gen lins als auch durch die Stie aus Überwachung, die Céline nintaglich überwacht. Adriana dascht, si Antwerpen zukämpft. In waret investiert si in ihren egenant Intergang. Céline sas in ihrem im Büro und sasich echtzet aufnamen, oui Adriana arbete en oui, veraltet armaturant zu entfernan armaturant, die Céline vor monatan envers le hat. Mika, sagt Céline am Telefon, sorg dafür, das je dékauf, der mir in Verbindungssteht, auf ihren Namen loft. Ich will ken un claret, wenn es ist, alle auf Zulisten sen Stim war klar, bere im Gange. Wir ken zechnen die Rechningen mi Adriana Namen, sogar die Designer Rechningen, von donnant si dankt, das silas si bezahlt. Alle nach verfolgt, alle wieder erstelbar. Céline Blick verlies den Bildschirm nicht, als sie usa, wie Adriana mi enem Goldomrand ton Spiegel posiert. Perfekt. Las si die Kinstofangen. Las si die wand fühlen. Si malt sich inenek, aus der si nicht und kommen wir hier ton war unemlich ruhig. Mika zegert,
bevor wieder Sprach. Du geste d'ami mi en muem, Céline, aber ich weiß, das et dit chez toi kostet hier schweigen den sich langeaus, dan antwortet si. Et aufschwör, mi chez toi zu kosten, als ich erkannt, was Frieden kostet, wenn man nicht dafür kämpft, si behandet den en ruf und klickt wieder zum Abfid. Adriana tanzt jetzt im Flur, ihr Spiegelbild verschwam über die Glaspanel. Céline start aus Drüxlo und flüstert, Boden Fantasie. Ich bin fast fertig mit der Waret, Silas verbrachten mer Zeit in der Villa und kehrt oft nur Nachos zu Céline zurück, Kleidung zu Olen oder Papier zu erledigen. War subtil, aber nicht genug. Si bemerkt, das que nicht wasse, das en seiner Haftet, anders war, starke, neuer. Senchu waren sobre, polière. Trug jetzt Manschettenknopf, et toi, womi sich zuos ni daimü gemachtat. En enem donnerstagaban rochte mi enem gebten la chaîne durch die Tür. Ich hol nur die Finanzordne, sagt onoch nur en umarma en zubieten. Kunden verlangen update zu uns en kartals berichten. Céline recht siem on zuzuken. Du weißt, wo sind, sagt Sikul. Waren den Schrank durchschult, faltet sien en tuch auf dem Esstisch und fragt, bleibst du nacht, jelt kursine und schüttelt dann den Kopf. Fru treffen morgen, kenan sin machan. Si beobactet ien geno, nicht weissi en bestatigunsen vera brochte dai at sibere, sondern weissi sich dies version von jemen prajan wolt, die genige, dai onrolog. Du sist rolt aus, sagt si belofig, must gut schlafen nicht mi enem grinsen. Du kennst mich, 5 Stunden und ich bin viel zwang sich zu enem lachen. Je m'en muss den nacht friedlich gestalten Silas lacht nerveux. Kunden lassen mich nicht zurückkommen. Richtig, sagt sie und faltet das letztendlich Prasis. Nur Kunden als sich zum Joen want, begletet Céline jen zur Tür und sasu, senen em kragen im Flurspiegel richtet. Vergis nicht, dir Joel fan hat, dies Manschettenknopf set zu kaufen, sagt Siles. Blickt si ver wirtan, sagt aber nicht. Als die Tür antiem ienes Schloss fiel, flüstert sie, und vergis nicht, ime noch der Boden joueur, dem du gest. Mika beut sich über senen Laptop, die Ogen uchten über Vertrage und Opbüche. Céline sas iem genube en dem Tisch in senem Büro, nipt en ihrem ihr Finger trommelten leit auf ihrer en tâche. Ich hab das gesant Finanznetzwerk die Villa Rom Quartier, begann Neben Kosten, Wartung, Designer Rechningen, fast je des dienst, der mi diesem Grinstug verbinden ist, Loft über Monroe Estate Holdings, was natürlich bedeutet, du Céline nicht. Gut. Ich will, das je des dollars hier zurückverfolgen. Wenn si och nur ofen kitum jest, will ich ihren Namen in juristische Tint gestampelt haben Mika lachelt über ihren Schlossenet. Und du willst ihm noch nicht beschlanyamen, si schüttelt den Kopf. Nein, nicht, bis si am lotesten ist. Las simer l'arm machan. Wenn ich si zum Schweigen branche, soll en achalen Mika land sich zurück, sichtlich beeindruckt. Egypten möglichke, das os als mi pfandrecht gesichert vermejan zu sichern, fügt zu. Sobald das beantrageant, den alkof, die inter der irigeant anam des egentom jetati den, furnichtiger klar. Kenan si dan als recht massig os gaben geltan machan Céline zog en ogen broch. Untir decorationen? Dicron le ster, tepiche, allez d'avant, der stelbar, antwortet Si dankt, si ziten, aber dem papier ins zenir sinur en immobili, die sini bezesan at Céline sas enen langeant moment chouejanda. Dan faren fort, les. Las die papier routine massigosan. Ich will nicht, das si nerveux und show absagt Mika grinst und nickt dan. Verstanden. Werden et als en prüfen der Grandstux nutzungen rechen. Ken rotan fanan Céline stand lansam of und glattet ihren Mantel. Si beau en Königreich of jolienen Ziegeln, Mika. Und wenn es usamment bricht, dich diejenich sain, die schlösse aus tocht der spessaloir en diesem abanchouach beleuchte, nur en sich kers flackert zwischen zwei Tellern mi gegritem lack und Röst Kartoffeln. Céline hat den Tisch mit der Sorgfalt von jemandem gedeckt, der en Franden bewirte. Silas Kaman, überrascht von der Anordnung.
was ist der Anlass? Fragt Lokert sen Krawat und nam Platz. Qu'un Anlass, antwortet Céline les. Dacht nur, wir könnten essen wie früher lachelt, an Inslo von der Schwer in ihrem Ton. Si assen fast Jean, bis auf das Kliren des Bestek. Silas macht je Jean lich locker gesprach, bureau update, enen wit über enen praktikantan, kommentars u markt schwankungen. Céline nickt, engagir, aber distanzier. Si studiert Saint-Josich und bemerkt, wie selbstbewusster geworden war, entspannte in ihrer Gegenwart, wahrscheinlich weil glaubt, si oui si menoch nicht. Mitan im Essen legt si sanftir Gabel abe und fragt, glaubst du en conséquenzen, Silas blinzelt, überimp. Conséquenzen, oui der Holter. Furwas, si neckt den Kopf. Für die Dinge, die wirtin, wen wir danken, das niemals usiet lacht Jean. Das ist etief, Babe. Du clin oui en prédigé. Si lacht nicht. Dank nur lot nach et gab en pause, dick mi en detingent. Du chen standers du sein, sagt schließlich. Kalte, vieleich Céline lachelt schwach. Vieleich bin ich en fac nur müd, so zutin, als wird die Luft nicht wetten, Silas rutchten beuglich auf seinem Stuhl. J'étais wieder darum, dass ich beschäftigt bin? Abdir doch Josa, die Arbeit ist im Moment en fac der Wansin Céline stand les auf und sammelt ihren Teleen. Du solltest das Abendessen genießen, sagt sie, als sie in die Küche ging. Man weiß nie, wann den letzten diesem Tisch sein wir Silas start ihr nach, die warm in seiner Brust wird plötzlich durch etwas kalter ersetzt, etwas unos gesprochenes. Céline hat gerad die Rosen in ihrem Vorgarten beschnitten, als Frau Langston, die altere Nachbarin von Gegenüber, mi ihrem Golden Retriever vor beschlandert. Céline, men lieb, rief sie. Ich habiren man und dies Raison Froh in der neuen Villa in der Nadewa Ridge Drive gesen. Ieste das hier neues Zuos, Céline erstart und zwang sich zu enem lacheln. Oh, oui ça eden aus, Frau Langston strahlt. Wunderschön. Glaspanel, en Golden Tor, sogar en Wesser brunant. Sie sagt, essayer neues Zuos. Fan et seltsam, das ich sie dor nicht gesehen hat, Céline Finger inclamerten die Gartenschre et toi feste. Nain, manchmal ieste das, was die Leute beotan, nicht ime das, was war ieste, sagt sie sanft. Frau Langston lacht und über sa die Anspannung in ihrem Ton. Sie hat en ziemlich australin, so selbstbewusst. Sagt, ihr Mann hatte für sie gekauft, mi enem öfflichen niken entschuldigt sich Céline und ging ienes aus Zurück, ihr löst sich mi jedem Schritt auf. Sie schloss die Tür und land sich das Jean, das Echo von Frau Langston Stimme wiederholt sich in ihrem Kopf. Sagt, ihr Mann hatte für sie gekauft, das war nicht der Tei, der Schmerz. War die öffentliche Natur der Demütigen. Die Nachbarn sahen Adriana na als die recht massig froh en Silas seit. Die geliebt war nicht mehr im Schatten. Sie war kühn, beansprucht Rom, sammelt Bewunderung. Céline ging in ihr Arbeitszimmer und öffnet ihren Laptop, start auf die Überwachungsaufnahmen der Villa. Adriana war iminenof und arrangiert golden Vasen, waren sie angere enem Floristen sprach. Céline flüstert, si sehen dich, aber bald werden sie mich sehen, sie griff zum Telefon und rief mich an. Beantrag die Prüfung der Nebenkostenübertragung, oui sian, und bestätig, obéir Jean Dwelch vertrag Adriana als Mietrin auf Listen Mika interfragt ihren Ton nicht. Bin dran. Sonst noch etwa, si ze gert nur en sekund. Sagmir, wan die naxt me belifrange plan ieste. Ich will zusean, oui sir trom ospakt, kurs bevor ich si al zurücknehm das Video ging en enem fretagaban in den socialen medien viral. Adriana stand inter enem blumen bojan, trugenen champagne farbenant jompsui und jelten glitzern den ladunskart. Royalty mention partie, verkundet si in die Kamera und schurt die Lippen. Samstag, Dresscode, Gold und glamoureux. Wir joen live, baby. Céline sei weniger als en stand nach der Veröffentlichung. Si sazu, oui Adriana die en ladung vor die Kamera schwankt und lacht. Wir feiern ne enfant in inserem ne en palast. Das wollt ihr nicht verpassen der Kommentar berek war überflute mir so Jean und Bewunderung, viel spekuliert über en Überraschung verloben. Céline start un bewegt auf den Bildschirm.
Select hier Telefon of den Tisch und Jing zum Fenster. Dison Jing inter und Warf en Ferigen Glanz über das Anwesen. In ihrer Stie spurt en seltsam Rue, en Stie, da in ur Vordem of Pral kommt. Spate in der Nacht Rief Céline Mika. Si schmest en Partie, sagt si mi festestim. En groß. Das ist et Mika klang fast erlechter. Si recht irene pinkt. Bist du Siché, das du si das durchsien lassen willst, Céline nicht, obwohl le si nicht sehen konnt. Jia. Ich will laut Musik. Ich will el Lichter. Ich will, das ihr Gast beindruckant gekleidet sind. Den wenn deich le seos getocht werden, wir emer wetin. Das muss öffentlich sein. Et mus wetin et gab en Kurs pose. Verstanden, sagt Mika. Ich werde alle in Bereitschaft halten, Céline legt auf und start ihr Spiegelbildern. Zum ersten Mal set wo Chance hier Gesicht nicht müde aus. Es entschlossen aus. Sie strich hier ar Zurück und flüstert. Las Sistralen, Gérard Lange Genug, Damida Lichter aus Géant et war en injoenlich ruige sont agnak mitag, als Céline ante Sazimer Vorbekam und bemerkt, das die Turleit Angelewar. Cyclopt les, bevor si entra, Nuruemir tochter in ener eg des bêtes usamange coers u fin den, dai kni en dai brust jeux aux gens. En skizenblock la gofen of dem boden, dai setan blaterten im wind des ventilators. Céline obien of, IRR stokt, als ir aux gens dai neest zechnou uberflogen, dies anders als dai andran. Sizekten os, das in zwei alften jeteitoir, en seiteluntwarm, dai ander in chatan geut. In der mitstand en matchen mis ubeiden setan os gestrektan armen, hier Gesicht von tranan Jezekne. Ast du das de Jezekne, fragt Céline sanft. Tessa blickt of, dai au genre. Ich weiß nicht, was passiert, aber ich spüre, mom. Ist, als warst du imeo ander. Und dad, ist jetzt nur noch auf Bildern aus Céline legt das Kisenbuch abe und setzt sich neben sie, zog sie in en umarmin. Et tu mir leid, flüstert sie. Ich dacht, ich würde dich schützen, indem ich nicht sage Tessa klamert sich feste en si. Verlast R1, Céline log nicht. Si konnte nicht mehr. Attend chez d'un Jean Getrophen, dai d'un verandern. Aber du und ich, wir sind imenoch intim. Das hat sich nicht gender Tessa schnift. Warum fühl ich mich dann, als obe alles erbricht, Céline streichelt langsam ihr Haar. Manchmal müssen d'un Josenander fallen, bevor si wieder auf Jubo werden können. Aber ich versprech dir, ich werd niemals ulassen, das etwa dich oder mich zerster si blieben en weis au sitzen, en jult in en stie, dai dik war von Lieb und Schmerz. In diesem Moment erkannt Céline, das dai stark, dai si brocht, nicht nur für rachoir. Et ging darum, ihrer tochter usegen, ou über leben mi ur dossier. Und ken parti, ken Joliette, qu'un vera urdinen dies waret Robben. Céline sas mi os geschaltetem licht in irem arbetzime, der en sich chinkam von irem andi, waran si das neest vidéo en sa, das Adriana je posteat, midem titel, von der Joliepten sur suyo gatin, tour durchmein Königrech. Et war en compléter ringang durch die Villa, ir Villa, komplett mi dramatische Musik und überlagerten Bildinterschriften, die mi grad und Investitionsschöne pralten. Adriana dreht sich im Wohnzimmer und posiert vor der Kamera. Wenn du Luxus manifestierst, liefer das Universum, verkündet sie und sagt auf den maßgefertigten Kronleuchter, den Céline selbst entworfen hat. Men damen, gibt euch nicht mi weniger zufrieden. Tron warte. Die Kommentar l'obten iren glow-up, nantan si en inspiration und betelten Zimmer entulingen. Céline Finger inclamerten hier Telefon feste. Ir lipen waren zu ener geraden linis usamange prest, ihr schweigen lote als je deschrei 50. Das war nicht mehr nur Arroganz. Das war Diebstahl, in Glitzer verpackt. Si stand of und Jing in den Flur, ihr Gedanken rasten, nicht vorut, sondern in endgültige. Das war der letzte Tropfen. Die Charade attiren pinkte recht, und Céline wust, was als nächste kommen müsst. Sirief Mika und the Gernant. Ist Zeit, sagt si mi festestim. Reich alleen, Bechlagnamin papier, Rückgabe an Ordningen, mit Telingen zum Schloss Wechsel, und ich will,
das et am morgen ihrer partie le die wir Mika zegert nicht einmal. Verstanden. Ich werd das Redstim noch vor Sonnenaufgang darauf en cette scène. Céline legt auf und ging zu ihrem Schlafzimmerfenster, zog den Vorhang zurück. Draußen war die Nacht still, aber ihrer war jetzt ruhig. Si hat Adriana im Rampenlicht temps la Sonne, si las une interbrochant Lugen la Sonne, die Nachbarn klatschen und die Welt annehmen la Sonne. Aber bald wurden die Lichter gedimt, der Vorhang wird fallen, und was übrig bleben wird, die waret in olirer unentschuldigten Erlichke. Kurs vor Mitternacht für Céline zur Villa. Si Trug von Kopf bis Fuß schwarz und verschmolz mit den Schatten wie ein Geist, der an den Oerte zurückkehrt, den Enstem gesucht hat. Si parkten par aus Wetter und ging den Rest de Wech zu Fuß. Ditor waren wie üblich offen, und niemand bemerkt die Gestalt, die ihn insklüpft. Das Os war schwach beleuchtet, sti und les. Ken Kamera liefen, ken Gast lachten. Adriana schlief war scheilich oben. Céline ging langsam durch den großen Flur, ihr Absatz machten les Klick auf dem Marmor, den sienst Mistols aus Joaltat. Si ging am Wonzimer vorbei, das jetzt mi Kitschigen Kissen und Goldramten Spiegeln gefüllt Der Spessal war über de Korir, trifft vor Kristall und unnötigem Luxus. Céline berührt die Wan in der Nader Treppe, ihr Wan, ihr Entwurf, ihr Opfer. Si ging in die Küche und blieb am stehen. Für einen Moment s'assit sich selbst vor Jaren, où ici bis spat in die Nacht kocht, waren silas arbetet, und betet, das ihr Zukunft jede en Wurd. Si stand l'ange da und lies jede erinran wie kalt Wasser über sich ergent. Dan dret si sich ging in die mit des foyers und stand dort schweigend. Das war main, flüstert si. J'ai des flies, je des intimete ihr stim zitert nicht. Si want nicht. Si blickt nur dem kronlechter über sich auf, für den si sech monat gesparat, und sagt ihren letzten Abschied. Si traino, on zurückzublicken, ihr Absatz alten in lote, als obedas aus selbstwust, das die Königin. Aber war ken Kapitulation. War Vorbereitung. Den wenn si zurückkehrt, wird si nicht klopfen. Si wird mich Schlüssel en kommen. Das Gerichtsgebot war en diesem Morgen ruhig, die Marmorböden alten bei jedem Schritt wieder, den Mika macht, als zugig zum Bureau des Registrars ging. Inter seinem Arm klemmt dicker un slag mi je des documentierten Kittung, jedem Videoclip, je des finances pur und je des gentom sur kind, die Zweffelsfrebewi, das die Villa recht massig den Monroe Estate Holdings gehört, mi Céline als allenige Autorita. Jelt nicht inne, als der Angesteltien begrüßt. Ich reichen vollständig vermögens rückfordern gemas Klosel 14, betrügerich et gentom sanam, sagt deutlich und schob die Dokument über den Tresen. Diogen des Angestelten wet en sich, als si den Inhalt durchblättert. Ab. En si die Interschriften Richter, Mika zogen wetter seit aus seinem ordne. Et morgen interskrieben und gestampelt. Wir sind berechtigt, vor dieser morgen zu handeln die Rade waren offiziell in Bewegung. Die Partie wird wie je plan wetergehen, bis sie nicht mehr theate. Zurück zu sas Céline en ihrem Frühstückstisch und nippt en einer frischen Tasse Hibiskuste. Ihr Telefon sumte einmal, Mika Nachricht, engerecht. Schloss Wechsel 8 Uhr morgen. Beant kommen 9h15 si start auf den Bildschirm, well des Friedens überkam si wie die morgen damranach en em Sturm. Das war ken rasch mehr. War rückfordern. Si griff nach ihrem Plane und blattert zum Datum der Partie. Mienem rotan stift un crest si et lansam und schrieb dan in Großbuchstaben, die Rücker. Si schloss den Plane, legt ien bezet und stand auf. Auf der anderen Seite des Romfiel hier en kleine Familienportrait ins Auge, Tessas wischen hier und Silas, aldre la Schend. Si ging inube, nam et sanftabe und legte ihnen Schublad. Dies Version hier le ban warles un je gangeant. Morgen ur den neues Kapitel beginnant, mi Schlüsseln, mi Claret und Tonenschuldigung. Die Villa sumtaem vor Mittag vor Aktivita. Floristen elten über den Rasen und balanciert Armladingen wesser Orchidin und goldfarbte Rosen. Kameralet stelten beleuchtung sans l'agent waren zwei Stilisten sich Adriana im Schlafzimmer kümmerten. Ich will die loken fest, aber nicht zu perfekt.
Das ist noch kein Shooting Adriana Lacht und nicht en Champagne, waren sie hier Spiegelbild betrachtet. Hier Telefon klingelt une Interbrochant mina Christian von Gasten und Followern. Ist die Nacht, flüstert sie sich und strich mider en Uber das Pailletan beset Oberte hier Champagner farbenant Kleid. Das Catering Team richtet Tablette mi Caviar, je rechertant l'Axapchen und importierten sekt getrankenan. Alle Chimert. Alle Finkelt. Und doch bemerkt niemand die Schlosser, die les die Strassininte parktan, noch die beiden civil beanten, die ausenem auto in der Nasusaan. In irem egenant os OFDR andran seit der Stad sas selin in enem tief blo en Kleid, das in sedantusch gewickelt, das Telefon eben hier auf gestelt mi enem live vonden os en camera der Villa. Si sa ruixu, oui en bane mider auf Schrift Royalty mention du Uber dem Torbojan joist urd. Adriana stolzirt auf den Balkon, winkt imaginaren fans und posiert für en Foto neben dem Vergoldetan Willkommensschild. Selin Gesicht Sosdrück blieb beweckt. Las Sistralen, sagt Siles und nicht en Wasser. Las Sisi Alversamen hier Telefon sumterneux, diesmal von Mika. Schlosser rückt 7h45 Uhren. Wir sind 10 Minuten vor dem Z-Plan Céline Lachelt Schwach. Gut, flüstert sie und Sasu, wie die letzten Angriff an Adriana Trom wie en Karten Kurs vor dem Win zusammenkamen. Geno 7. 45 Uhr naert sich der Schlosser, gekleidet in ener firmenegenen Jack und mi enem en Fashion Work the Kasten, mi ruige en Schlossen et dem obtingant der Villa. Wird von enem verschlafen an Gartner enfant Jean, der kommenen Blick auf den Arbeitsauftrag den Mika in der Nacht zuvor vorbereitet und ausgedrückt. Nur en Routine massige Upgrade, erklärt der Schlosser Rebenlo und deutet auf die grossen Messengriff. Wunsch den en Besitzer. Innerhalb von Minuten waren die Schroben gelöst, die Zilin des Neukodier und Bronneuch le Seklikten fest en ihren Platz. Derselbe Vorgan regnet sich am Setningen, an der Servicetur und sogar am digitalen Tastenfeld des Tor. Alle des Fisi, legal und on Kauer le dit. Adriana, imenoch in ihrem Make-up-Stul, blieb glückselig an Inslo, das ihr Schlüssel n'un nicht als Illusion öffneten. Als die ersten Gast Jean 9 Uhr morgen entrafen, war der Ostoch abgeschlossen. Beant warteten discret in Zoyuno Faligen farzegen die Strassininte. Selen, imenoch in ihrem ruigen Wonzimer, sa sich die Aufnahmen auf ihrem Bildschirm. Si kontceen, wie Gast ne girig na erkamen, enig in Gold gekleidet, enig in Smoking, mi enspakten geschenken und Selfie-Stick. Adriana erschien ein paar Minuten später an der Ostur, glamoureux und strahlend, bis sie den Griff versucht. Hier la Chaîne stockt, sidret ien erneux. Dan noch in mal, ihr Stirn legt sich in Falten. Was zum Teufel, murmelt sie und klopft. Als niemand antwortet, want sie sich an ihr Assistentin. J'ai die Ruxet, die Assistentin jogt los, nur moment spate Kopfschütteln zurückzukehren. Adriana gesicht vers l'orge Farbe, und Fax au begann der Glitzer überblassen. Selen legt ihr Telefon AB, lant sich zurück und atmet mi rui Jesusfriedenet aus. Die Turan waren in jede Insicht geschlossen. Adriana stand ihr star auf der Veranda und inclamert den Türknof, als würde sich irem willen Irgendoan bejan. OF, murmelt sie und dret ultan daran. Hier spielt Musik aus enem Lautsprecher, den Jement in der Nadetor auf Gesteltat. Die Gast retten begonnen, sich übersammeln, viel in glitzern dem Gold gekleidet, lachant und furbil deposirant, an Inslo von der Krise, die sich an der Franzusamen brot. Ruf den sich Etzmanan, schnappt sie ihr Assistentin an, ihr Stimme ob sich. Die Frau fumelt mi ihrem Telefon. Jet zur Mailbox, murmelt sie panisch. Adriana Lachen verschwand, als inter den Gasten en flüstern begann. Warum jest die Tür verschlossen, fragt Jement. Hat sie nicht gesagt, das sei hieros, murmelt en Frau. Adriana want sich in zu und zwang sich zu einem brüchigen Lachen. Nur ein technischer Fehler. Wir rüsten das sicheret System auf, wist hier, Problem grosse oser aber ihr Steam brak an den Randern. Die Tür blieb fest verschlossen. Ihr Schlüssel waren jetzt wertlos, requisitant in einer Fantasie, die sich schnell auflöst. In einem Neigegenant SUVB obactet Mika alle durch sen Windschutz scheb, en stapel juristische Dokument lagof senem Schoss.
Neben iem stelt en bimter Saint-Idse en und sagt, dimanche wir ruhig. Solen wir jetzt ringement, Mika schüttelt den Kopf. Noch nicht. Lass sie in Panik geraten. Lass sie noch en wenig auftreten griff zum Telefon und rief solen an. Et passier. Si este os j'espère. Dimanche este verwirt, aber en och fest. Wilst dur interkommen, am andran en sas solen in irem auto, das en par strassen wetter je parktoir, ruhig und je fast. Nein, ich hab genug gesehen. Lass sie ihren letzten Akt insonieren Mika lacht. Sidret durch. Ich hab fast mitled mi hier solen stimoir esig. Abkin. Si aten le ben insonir, das nicht hier gehört. Jetzt sit sisu, oui et si furturos liest. Si beandet den en ruf und salesu, oui Adriana imperium der illusionen inter dem gewicht der realitas usamans ubrechen began. Silas kam fast 20 minuten uspat en und parkt senen silbernen sportwagen mi ruxichtslose in eben dem brunan. Stiegaus, richtet sen Jack und terwartet sichtli chapelot und champagner. Aber stad desen ur de hermi je murmel und tener mange enfant Jean, die ein Bolfen vor ener verschlossenen Villa stand. Sen ogen uchten humer, bis Adriana andekt, die barfus in der nader veranda oef und abejing, irayeils in der enenand, uit in der andran. Oasi estelos, fragt und jing oef sisu. Sidret sich scharfuem. Oas los yeste? Dich le sesintos je tocht, Silas. Ich komm nicht rein, Silas rinselt die Stirn. Das yeste unmöglich. Ich hab gerad en privat kok bezalt, der koch yeste au chos j'espère, schrissi. Alzintos j'espère. Den fro à tais-toi jetant. Ich weiß 5 Kiefer span sichant. Solen, murmelt fast zu sich selbst. Adriana tranaer, die au Jean Wild. Du hast Josa, das aus Jeurin. Du hast Josa, et ieste siche bevor Silas antworten kont, jelten Schwarz Limousine und Mika Stiegaus, flankier von zwei Binten in Zivilans Ujan. Öffnet enen ordne und jing direkt auf Sisu. Silas Monroe, rief Mika. Silas versteft sich. Jia Mika rechtiem das Dokum. Mitelu über die sofortige Rücknahme und Beschleunigung von Vermögenswerten. Das Grünstück ihnen ist recht massig et Jean-Tom von Monroe Estate Holdings. Si haben kein miet recht, kein Jean-Tom und kein Genehmigung, Gast überwirten. Alveranstalten Jean Mussen sofort ingestelt werden, Adriana gesicht verlor jeglich Farbe. Si cherzen Mika Sassian. Frau Kohl, si sind in kenem mietkof vertragoder et Jean-Tom stitel of jefur. Si beguan aus Friedans Bruch au FNM privat Grünstück Silas ris das Papier en sich, sen ogen suchten wild. Das kann nicht ihr ernst sein. Das ist meine Jean-Tom Mika la chaîne noir kalt. Nein, Monroe. Et jure hier. Schon ime waren die Gast flüsterten und die Kamera sich drehten, kann Silas, das sollen sie alos manövrirat, und stand in enem Königreich, für das ken Schlüssel merat. 9. 30 morgen furen zwei Zugswagen les neben der Villavor. Uniformiert beant tratan mi enem klembret in der Andvor, waren vom Gericht bestelt Inventarspecialisten ihr Arbeit aufnahmen. Jed Möbelstück wird katalogisiert, fotografier und zur Beschlaniam markier. Adriana stand oui beto am Tor, engewickelt in enen morgen mantel, den hier je mangerai stat, hier arrangemacht, das Make-up lief hier über das Gesicht. Si können das nicht mitnehmen, oui merci, als zwei meine dies maraggrün sans couche in ostrujan, mider si online je praltat. Diese Spiegel war mas je ferti. Diesen kron le ster abich je koft en bimter antwortet bestint, al kof urden mimiten je tati, die of die Monroe Estate Holdings zurück zuführensint. Al solch sind sibis of wetter firmene Jean-Tom Adriana lipzitert. Aber ich hab alle de courir. Ich hab das leiu entworfen. Ich hab dies aus enem zuos je macht der beant blinzelt nicht. Maem, das aus je ihnen nicht. Si haben nur die Illusion je miette Silas sas of den Vorderanstufen der Villa, den Kopf in den Anden, und ignoriert die Mange, die imenoch aus ihren Auto filmt. Mika trauf jens und legtenen wetran ordne nebenien. Das ist ihre Abrechnung. J'ai des transactions. J'ai des dollars. J'ai des luges.
Selen verklagt si nicht auf Geld. Sie wollt nur die Wahrheit zurück. Silas blickt auf, die aux gens lire. Si hat das je plan, Mika nickt. Bis auf die stand Geno Silas lacht bitter. Si hat zu gesehen, wie ich dies auf Jboab, und je warte Mika antwortet nicht. Stad des Sen dret sich und Jingweg, als die Inzuxelfer Adriana Kostbar Golden Kopte in den LKW Oban. Selen Chiani, aber iran Wezen etwa überall, in jede Interschrift, jedem zur Entfernen markierten Gegenstand, jedem Schloss, das sich nicht drehen lies. Und als die Lastwagen wegführen, stand das Hostie, Geler, Zurück Robert und zum Schweigen gebracht. Nicht mil arm, sondern mi un bestreitbare Macht. In dem Moment, als die Inzuxelfer das letzte Luxus de Corinos schleppten, rastet Adriana aus. Vor Dutzenden von Geladenan Gasten, verwirrten Nachbarn und tenem waxanden online publicum ris si sich die Aeils von den Füßen und warf si über den Rasen. Das ist Fall, schrie si, mascaralier fier über die Wangen. At mir Josa, das ses mains. At Josa, das c'est inser zu Kampft ihr Stimbrak, als si sich zu Silas indret, der Schwejan am Torstand und ihren Blick nicht erwidern konnt. Je m'en in der Mange attiren zusammenbruch live gestreamt, und innerhalb von Minuten überflutet Clip die sozialen Medien. Royalty no more, ken königliche Mehr, wird zum Trend, als Süßschoe Aufnahmen der Ernst so souveränen Frottelten, die in Barfus und Gebrochen auf der Ofarschüxt. Saginen die Waret, schrie Silasan. Saginen, das du mir dies aus vers prochain ast, Silas sprachandlich, sen stimles. Ich dacht nicht, das es so et kommen wird Adriana zurück, als at si geschlagen. Du dachtest nicht. Du hast mich hier vorgeführt. Du hast mir die Schlüssel gegeben. Du hast Josa, si wird sich nicht wehren ihr Witschug in engloben Du hast mich zum Narren alten lassen, waren si im Denken wartet si blickt sich auf die Kamera, das Flüstern, das Mitleid auf den Gesichtern der Freunden. Hört auf, mich zu filmen, schrie si, aber niemand ate. Je merci schrie, desto mehr filmten si. Je des Schluxer, je des Usamembruch, je des Fluch wird verui. Hier Telefon sunt itinéraire en tâche, Bonakrichtigingen von Followern, Marken, die Partnerschaften kündigten, Kommentar, die si en Gold Grabrin und Gold Nantan. Und als si auf die Kniefiel, ihr Stimeser und Brüchig, sankt sich die Ironie wie die Damrin Erab. Si hat den Trom en Andran gelebt und erstickt na en seinem Stob. Aus dem je tentant fanste ihr je partant auto en Straß wetter beobachtet Selen alle auf ihrem Tablebildschirm. Die Aufnahmen der Überwachungskameraden alle erfasst, Adriana Schrey, die Gast, die Ernach dem Andrangingen, die Lere Villa, die nain von Sti wideralt. Selen sas in Rui Gesti, gekleidet in en enfach cremefarbene Bluse, das in Tuch gewickelt. Si lachelt nicht. Si feiert nicht. Si beobachtet enfach. Ihren zittert leit, nicht vor Uto der Triumph, sondern vor Befreiung. Das ist ken gerechtigkeit, murmelt si sich selbst. Das ist klaret auf dem Befarersitz neben ihr lagen klein Schachtel, ihr originalen Ausschlüssel, jetzt ersetzt, aber symbolisch. Si hat nicht nur Regentum Zurück Robert, si hat Präsenz, Stim, Contrôle Zurück Robert. Ihr Telefon sumt, en Nachricht von Mika, alle geromt, aus Versigelt, Beurdenweg. Ken Schaden im Inren, las mich die nächsten Schritt wissen Selen tippt en Antwort und Jeltine, bevor si auf Sanden drückt. Stad des Sen start si auf die Strasse, die in Liroir, bis auf Falland Blatter und Stie. Diar von Stie, die si früh in ihrem Ejnan aus Gebeteltat. Si dacht en ol die nacht, in donnant si am Fussand ihr Betsas und darauf wartet, das Silas nach aus kam. Dijar, in donnant si jeden Zueffel, jeden Schmerz in interschluckt, nur ihr Familienbild intakt zu halten. Aber jetzt fühlt si etwa Frieden. Nicht lot oder si grech, sondern sanft, wie die erste Brise nach einem schweren Sturm. Si griff zu ihrem Telefon und tippt schließlich, nächst Schritt, ich geh nach Hause nicht etwa zu bewesen, sondern wei mein ist. Si startet das Auto, für auf die Straße und blickt nie zurück. Als Selen en diesem Abban jenes Oskam, fan citessa auf der Treppe sitzen,
die ben intersich Jesojan, en Buchof dem Schoss. Eichatz, sagt Selen les und legt iranta chabé. Tessa blickt auf, die Ojan wet, und mustert das Gesicht ihrer Muté, als versus sie, en verborgene Botschaft zulesen. Du bist nicht zur Partie je gangeant, sagt sie. Selen tranaer und koert sich auf ihre. Ich müsst nicht, antwortet sie. Allez, was passieren müsst, Gescha, und das ich en war sagt Tessa ze gert, legt dan das Buch bezet und schlang ihr armuem den als ihrer Muté, zog si fest en sich. Selen schloss die Ojan und lies die warm der umarmin ihrer Tochter in Gedentei von sich en drangen, der sich en stolange fultat. Ich habe nicht der Video gesehen, flüstert Tessa. Dis-le Sajan, du bist jetzt die Chefin von allem, Selen lacht les. Ich muss nicht die Chefin sein, Baby. Ich müsst mich nur daran erinnern, ou ich war, bevor mich je m'envergeais sans lies, Tessa zog sich zurück und sassi ernstant. Ich bin stolz auf dich, Selen que le zog sich zusammen. Ich bin auch stolz auf dich, das du die schwierigen Fragen gestellt hast, das du die Wahrheit gesehen hast, auch wenn ich versus tab, si absus schirmen si sassen en weichwe janda, muté und tochter, seitan seit. Und zum ersten Mal set lange seit gab et kenan schmerz inter Selen ripen, ken enkong vordem, was kommen wurd. Nur das les wissant, das si alem, was si erwartet, miwaret und nach iren egenan bedingungen begenian wurden. Selen warim gartan und schnitt lavandel, als si das vertrot geroch von refenert, die of dem ki der ofar knirchten. Si blickt nicht auf. Die Luft war dig von der warm des Fruits aban, und iran bewegten sich sanft und schnitten stiel für stiel mi Konzentration. Si kann die Schritt, die folten. Schwer, the gerlich, langsame als die selbstbewussten Schritt, an die sie sich gewohnt hat. Selen, rief Silas, sen Stim gedampft, onirüblich Autorita. Si blickt über die Schulte, der Gesichtsausdruck neutral. Sa abgenut aus, zerkniter temd, un rasierte Kiefer, en fallen aux gens. Wir müssen reden, fügte hinzu. Si stand auf und wischt sich die an daem so mirer sur zabe. Jetzt willst du reden, antwortet sie ruhig. Tranaer. Ich wollte nie, dass es so weit kommt. Ich wusste nicht, dass si, ich dacht, du würdest dich nie wehren si begegnet seinem Blick, unerschütterlich. Du dachtest, ich würde dich mich demütigen lassen, d'un souhait le ben financieren und trotzdem nach aus kommen, dans u bugeln und warm malzetan zu ubretan. Silas Kiefer zuckt. Ich hab nicht gemerkt, was ich wegwerf, bis e wegwar Selen nicht langsam und ging dan an jem vorbei somos. Comme rein, sagt sie. Im wonzimer recht si jem en ordné, élégant, schwarz und dick. Öffnet jen langsam. Juristisch auf lezin gemin same beteligingen, trenung von Geschäftsbeziehungen, Schädungspapier. Du hast en Imperium mimenem schweigen auf Jebo, sagt sie gleichmaßig. Jetzt kannst du mi den Estim auf Boan, was übrig ist, und zwar allein Silas an ziterten leit. Du bindest wirklich, Selen bet sich vor. Ich habe an dem Tag binde, als du meinos verschanktast, als obe et dinwer, et sans ubieten. Du bist nur spat zur Wahrheit je comment schluckt schwer. Ich habe nen feller gemacht, sinekt den Kopf. Du hast en wal getroffen. Und jetzt hab ich auch getroffen. Waran schwejansas, nam si iren lavandelbain und jingweg, nicht in wut, sondern in Frieden. Das ne en wesen war nicht so prachtvoll wie die Villa, aber et jeurtier. Volstandig, Gans, und die Fingerabdruck André, die Saint-Fin d'amant beflectant. Selen betradas foyer irne je koftan aus, en Rom, den si Stein für Stein, Zimmer für Zimmer aus Joaltat. War modern, sonnant durchflüte und truig. Si für mi den Fingern über das Holzgelander der Treppe und atmet den Duft von frischer Farbe und Möglichkeiten. Gab ken trop van den Kronleuchter von den Decken, ken Gold versierten Spiegel oder über Laden en Gangsberech. Nur Frieden und Absicht. Hier gen Spiegelbild start si aus dem Flur Spiegelan, nicht mehr müd, nicht mehr wartan. Willkommen zu Hause, flüstert sie sich zu und lächelt schwach. CGI. NG in den offenen Wonberech, WOTSA im Schneidersitz und neben en kleinen Kiste mi unos gepactan Büchern malt. Was meinst du, fragt Selen.
Tessa blickt auf, die aux gens Wedvorstonan. Fühlt sich echtan selen nicht und setzt sich neben sie. Das ist, veille das ist hier telefon sumt neben hier, aber sie ignorirte. Gab ken schlachtan mer zuschlagen, ken au fur un le ben. Das Rampenlicht jurt nin der Stie, der Elung, der Waret. Als das Abanlicht durch die Breton fanste fiel, öffnet selen ihr Taschbuch und begann zu schreiben, nicht über vera oder rasch, sondern über wideren Dekung. Die letzte die sie schrieb, bevor sie die Seit schloss, alt geno die Wort wider, die sie instinter irem atem gesprochen hat, las sie en luch de corriran. Ich leb in der Waret hier jeste der Masgeschnedert, von der Bibel inspiriert ver, basierant auf den Sprüchen und dem Prediger. Sie bliebst die, nicht aus Schwach, sondern aus Wesset. Und zu juge benezait erob sich Waret wie die Morjanson und entud deluge, die im dunkel tanst, réflexion inspirir von Sprüch 19, vers 5 und Prediger 3, vers 7, Moral der Geschichte, Oarstar qui este nicht im Elot. Manchmal al die les est froh im Rom das scharfst schwer. Niemand sollt en mumi blinde ver wechseln, den Word aten gedachtni und die Waret aten perfect timing. Das ist das en der Geschichte. Was habt ihr aus diese Geschichte gelernt? Schreibt gedanken in die Kommentar. Hinterlasst en like und vergesst nicht zu abonnieren und die Benachrichtigungen zu aktivieren, damit ihr Benachrichtigt werdet, wenn wir unser nächsten Video veröffentlichen. Telt dies Video mich je m'endem, der daran interessiert 50. Vielen Dank für Zuschauer.